Warum isch Milch wiss? Es hat Explosion gehabt. Stell dir so vor, es hat Explosion gehabt, während die Milch erschaffen wurde. Dann ist irgendwie so eine weisse Farbe reingekommen. Und dann hat Boom gemacht und dann ist die Milch weiss gewesen. Okay. Ja. Und das ist die erste Frage, die ich passen muss, weil ich habe wirklich keine Ahnung, wieso Milch weiss ist. Das ist eine gute Frage. Vielleicht, weil Wasser durchsichtig ist. Oder? Darum ist die Milch weiss. Ja, dann kann man sie unterscheiden. Warum ist Milch weiss? Weil halt die Kuh Kuh, tut man das melkt ja so Kuh und dann. Melken und dann Kuh ist halt weiss. Genau, ja. Wegen der Proteine vielleicht. Ja, vielleicht wegen irgendwelchen Wirkstoffen, die es drin hat oder so etwas. Ich nehme an, wegen dem Eiweiß. Ist vielleicht eine Eigenschaft einfach vom Eiweißmolekül oder Kalzium. Milch besteht vor allem aus Wasser, aber auch aus Vitaminen, Milcheiweiß, Milchzucker und Fett. Vor allem die Fett- und Milcheiweiß lenken die Lichtstrahlen ab und streuen sie hin und her. Weil das Licht alle Farben beinhaltet, mischen sich die Farben wieder und wirken dann weiß. Je mehr Fett die Milch also hat, desto weißer sieht sie aus.